Damen und Herren, ich begrüße Sie zu diesem Point de Presse mit Herrn Bundespräsident Merz. Er wird Sie gerne über seine Reise nach Libyen gestern informieren und Ihre Fragen beantworten. Ich bitte Sie, sämtliche Fragen gleich im Anschluss an das Votum des Bundespräsidenten zu stellen. Es wird keine Einzelinterviews im Anschluss geben. Herr Bundespräsident, ich bitte Sie. Meine Damen und Herren, ich orientiere Sie über eine Reise nach Libyen, die ich gestern nach mehrmonatiger Vorbereitung vornehmen konnte. Diese Reise führte zum Abschluss eines Vertrages mit der libyschen Regierung und sie hatte zwei Ziele. Das erste Ziel ist, es gibt in Libyen zwei zurückgehaltene Schweizer, die seit Monaten nicht das Land verlassen können, ungewiss, wie lange dieser Zustand noch dauern kann, in schwieriger persönlicher Situation, und die galt es, wieder in die Schweiz zurückzubringen. Und das wird nächste Woche geschehen. Und das zweite Ziel war alsdann die Normalisierung der Beziehungen zwischen Libyen und der Schweiz. Mit diesen beiden Zielen bin ich gestern Morgen nach Tripolis gereist und dort vom Premierminister al-Baghdadi und vom Außenminister empfangen worden. Und jetzt der Reihe nach, wie kam es zu diesem Besuch? Die ganze Angelegenheit begann im Juli des letzten Jahres, als der Sohn des Leaders Mohammed Gaddafi, Hannibal Gaddafi, mit seiner Ehefrau in Genf verhaftet wurde. Diese Verhaftung hat sehr rasch zu einem Konflikt zwischen Libyen und der Schweiz geführt. Und dieser Konflikt hat sich aufgebaut im Zusammenhang mit dem Unterbrechen von Wirtschaftsbeziehungen. Das kam sehr schnell seitens von Libyen, aber auch mit Äußerungen in der Öffentlichkeit im Zusammenhang mit der Schweiz und insbesondere, indem eben sehr bald zwei Schweizer Bürger in Libyen zurückgehalten wurden, indem man ihnen vorwirft, sie hätten Visavergehen begangen. Dieser Konflikt ist intensiv geworden, hat sich schnell aufgebaut und es galt, ihn zu bewältigen. Und in dieser Bewältigung hat in einer ersten Phase das Departement des Äußeren sehr viel und intensive Vorarbeit geleistet. Es sind auch Angehörige des Departementes nach Libyen gereist und haben mit den dortigen Behörden Verhandlungen gepflegt, um diesen Konflikt zu beenden. Zu einem bestimmten Zeitpunkt ist auch meine Kollegin, Frau Bundesrätin Galmire, nach Tripoli gereist und hat versucht, diesem Problem ein Ende zu bereiten. Es ist dann leider nicht so weit gekommen und weder ein Akkord noch eine Rückführung schien sich abzuzeichnen. Als ich dann im Mai dieses Jahres eine Reise nach Saudi-Arabien und in die Vereinigten Arabischen Republik übernahm, hat ein Staatsmann in Abu Dhabi mir seine Dienste offeriert. Und das war der Beginn dieser monatelangen Verhandlungen, die wir jetzt zum Teil sehr intensiv mit libyschen Behörden geführt haben. Es gab aber auch andere Staatsleute, die sich eingesetzt haben zugunsten der Schweiz, die auch unser Departement des Äußeren in dieser Frage unterstützt haben. Es ist lange Zeit zu keiner Annäherung gekommen. Im Gegenteil, die Forderungen der libyschen Seite schienen eher zu eskalieren, indem man Forderungen finanzieller Art stellte im Zusammenhang mit möglicher Entschädigung an die Familie von Herrn Gaddafi Junior, indem verlangt wurde, dass namentlich bezeichnete Angehörige der Genfer Polizei suspendiert und allenfalls vor Gericht gebracht werden und indem man sagte, die Wiederherstellung von normalen Beziehungen wird von dieser vollkommenen Bewältigung der Angelegenheit von Herrn Hannibal Gaddafi abhängig gemacht.
Meine Damen und Herren, ich habe vor etwa einem Monat festgestellt, wir stehen hier vor einer Blockade. Vor einer Blockade, wo auf der einen Seite der Kanton Genf, seine Regierung, seine Justizbehörde der Überzeugung ist, dass sie alles richtig gemacht haben. Und auf der anderen Seite der libysche Staat, der die absolut gegenteilige Überzeugung hat und die Meinung vertritt, dass die Verhaftung von Herrn Gaddafi Junior in Genf unrechtmäßig, völkerrechtswidrig, unangemessen und so weiter sei. Und ich nehme zur Kenntnis, und ich respektiere die Meinung des Kanton Genf. Der Kanton Genf stellt sich auf diesen Standpunkt, und es ist ein Standpunkt, den ich respektiere. Auf der anderen Seite ist die Situation der libyschen Regierung zur Kenntnis zu nehmen. Ich nehme davon Kenntnis, dass sie eine ganz andere Auffassung hat, und ich stehe vor einer Blockade. Und es galt irgendwann, einen Führungsentscheid zu treffen, und ich habe ihn getroffen. Wir haben vereinbart, dass in einer solchen ausweglosen Situation, wie das übrigens üblich ist, in völkerrechtlichen Bereichen, ein Schiedsgericht sich dieser Sache annimmt. Und solche Schiedsgerichte werden in der Regel bestückt, zunächst von den beiden Parteien, und diese bestimmen so dann das Präsidium. Und genauso wird hier nach diesen völkerrechtlichen Gewohnheiten wird hier vorgegangen. Die Schweiz und Libyen bezeichnen je einen Schiedsrichter und diese zusammen den dritten. Und innerhalb 60 Tagen soll sich das Schiedsgericht der Frage annehmen, insbesondere, ob die Schweiz ihr nationales Recht angewendet hat oder nicht. Diese Vorbereitung der Schiedsgerichtsklausel geschah in Übereinstimmung mit dem EDA, mit dem Departement des Äußeren. Man wusste das dort. Ich habe mir auch die Formulierungen selbstverständlich präsentieren lassen. Das ist klar. Wir haben ja dort eine Direktion für Völkerrecht, die sich in solchen Fragen auskennt. Für mich zentral war, dass wir gestern uns einigen konnten über das parallele Vorgehen. Also einerseits über die Frage, was geschah in Genf, über die Schiedsgerichtsschiene, aber gleichzeitig parallel eben auch die Wiederherstellung der Beziehungen zwischen den Ländern. Und nicht zuerst die Frage Genf und nachher irgendwann später wieder die Beziehungen. Und deshalb war es für mich klar, dass ein solches Augenblick, ein solches Momentum gegeben war, und ich habe diesen Vertrag gestern mit der libyschen Regierung unterzeichnet. In der anschließenden Pressekonferenz hat der libysche Premierminister vor der versammelten Presse zum Ausdruck gebracht, dass er akzeptiert, dass die Schweiz eine unverhältnismäßige Aktion in dem Geschehen von Genf sieht. Und er hat zweitens klargemacht, dass die beiden Zurückgehaltenen vor dem 1. September freigelassen werden und dass sie vor dem 1. September in die Schweiz zurückkehren werden. Das war für mich ein sehr zentrales Anliegen. Ich hatte auch die Möglichkeit, mit den beiden Herren zu sprechen, und sie sind im Bild über den Vertrag, und sie wissen, dass sie jetzt mit einer Heimreise rechnen können. Als weiteres Element ist es mir darum gegangen, auch die Wiederherstellung der normalen Beziehungen zwischen diesen beiden Ländern zu regeln. Und deshalb steht in diesem Vertrag, dass wir uns in den nächsten Monaten den konsularischen Angelegenheiten annehmen werden, insbesondere dass Aus- und Einreisevisa wieder erstellt werden. Das war völlig blockiert zwischen den beiden Staaten. Dass die Handels- und Wirtschaftsbeziehungen wieder aufgenommen werden. Auch hier, unsere Wirtschaft hat sehr viele Kontakte verlieren oder sistieren müssen, die man jetzt wieder eröffnen kann. Dass dann auch der Luftverkehr zwischen den beiden Ländern wieder normalisiert wird und dass wir von beiden Ländern aus je eine verantwortliche Stelle bezeichnen, die diese Punkte in 60 Tagen umsetzt, sodass eine Normalisierung der Beziehung zwischen den beiden Ländern möglich ist. Das ist das weitere Vorgehen. Wie gesagt, einerseits erwarte ich jetzt, dass zunächst die beiden Schweizer zurückkehren. Das war für mich das zentrale Anliegen.
Anschließend erwarte ich, dass wir gemeinsam mit Libyen das abgemachte Normalisierungsverfahren eröffnen, dass wir alle diese Maßnahmen umsetzen, sodass wir in einer Frist von etwa 60 Tagen wieder normalisierte Beziehungen zwischen diesen beiden Ländern pflegen können. Das war das Ziel der gestrigen Reise. Ich habe dieses Ziel erreicht mit diesem Vertrag. Ich stehe zu diesem Vertrag. Ich übernehme die Verantwortung dafür mit allen Konsequenzen. Ich würde es nicht mehr anders tun. Ich glaube, es gab in dieser Blockade gar keine andere Wahl, als hier einen gordischen Knoten durchzuschlagen. Vielen Dank, Herr Bundespräsident. Ich bitte Sie nun, Ihre Fragen zu stellen. Oui, Monsieur le Président de la Confédération. Deux petites questions. Une première, est-ce que vous serez sur le tarmac de l'aéroport pour accueillir les deux otages quand ils reviendront, ou est-ce que ce sera un ou une autre ministre? Et d'autre part, que pensez-vous des reproches du canton de Genève selon lesquels vous avez, entre guillemets, violé leur souveraineté d'une certaine manière? Ils ne l'ont pas dit officiellement, mais c'est ce qui ressort de leur communication en allant sur place et en les mettant en cause finalement. Pour la première question, j'espère de pouvoir les recevoir à l'aéroport, bien sûr, mais je ne sais pas encore quelle sera la date de leur arrivée, ça sera la semaine prochaine. Je me mettrai en accord avec le Premier ministre libyen. C'est une personnalité avec laquelle j'ai une bonne relation. On a déjà eu plusieurs contacts téléphoniques pendant l'été. J'ai eu beaucoup de contacts, je dois le dire, par SMS, par fax. Tout ça a été préparé de manière solide. Ce n'était pas une surprise, comme l'a annoncé la télévision de la Suisse allemande. Ce n'est pas du tout un Blitzbesuch. C'était bien préparé depuis longtemps, mais au secret, parce que c'était un sujet difficile. La deuxième question, je viens de dire que je respecte que le canton de Genève ait opinion d'avoir tout fait de manière normale et judicieuse. Mais il faut quand même dire, depuis plus d'un an, rien n'a bougé. Et c'est la raison pour laquelle nous sommes dans une situation de blocage. Parce que l'un côté dit on a fait tout bien et l'autre côté vous n'avez rien fait. Donc il a fallu prendre une décision. C'est la raison pour laquelle je l'ai pris. Mais je respecte l'attitude du canton de Genève et je n'accuserai jamais ce canton pour ses décisions. Et ce n'est pas une violation de l'indépendance. Cet tribunal, c'est un tribunal selon le droit international, se procurera les informations selon les procédures normales et nécessaires et de coutume. Et naturellement, c'est au canton de Genève à participer à une telle procédure. Moi, je recommanderais quand même au canton de Genève de participer parce que sinon, on risque d'avoir le blocage du blocage. Oui, est-ce que c'est une décision vraiment personnelle ou une décision prise sur mandat du Conseil fédéral? Et deuxième question, que savaient les autres membres du Conseil fédéral du contenu du contrat avant hier soir? Bon, alors moi j'ai informé le Conseil fédéral à plusieurs reprises. D'ailleurs, déjà ma collègue, Mme Calmiret, a informé le Conseil fédéral de son voyage et le Conseil fédéral était au courant des difficultés que nous avons retrouvées en Libye. Le contenu détaillé du contrat n'était pas soumis à la décision du Conseil fédéral. C'était une collaboration entre le DFAE, notamment la direction du droit international. Là, on était au courant, bien sûr. Moi, je ne suis pas spécialiste de ça. Mais le contrat en soi, comme il était terminé hier, n'était pas soumis à une décision du Conseil fédéral. Il y a un point apparemment contradictoire dans ce contrat. C'est le premier point où vous présentez des excuses. La Suisse présente des excuses et qualifie l'action de l'arrestation de la police genevoise d'injustifiée et d'inutile. Derrière, on institue un tribunal arbitral international. Si la Suisse reconnaît que c'était injustifié et inutile, que pourra faire cette cour, ce tribunal arbitral international? Et au fond, est-ce qu'il ne pourra pas que constater des choses à charge de la Suisse en plus
Et on voit que ça pourrait représenter des sanctions, des procès contre des policiers genevois, voire des dédommagements. Bon, on ne dit pas que c'était une violation de notre droit. Ça, à voir, hein. C'est un détail qui est cependant important. On dit que c'était inutile, c'était peut-être exagéré, on allait trop loin, on n'aurait pas dû les arrêter puisque la femme était encore enceinte et c'était quand même un délit assez mineur. On pourrait le voir de cette manière. Mais ça sera au tribunal de juger ces choses. Et le tribunal en tirera les conséquences qui sont naturellement pas des conséquences du droit pénal suisse. Jamais un tel tribunal pourrait avoir un arrêté contre des personnes spécifiques de l'administration ou de la police genevoise. Jamais. Mais vous mesurez que des spécialistes de droit international public disent qu'il y a là une contradiction. Si la Suisse commence par présenter ses excuses, on pourrait dire, la Cour pourrait dire, si la partie qui en sait le plus reconnaît que c'était injustifié et inutile, on ne sert à rien. Bon, alors j'en tire les conséquences, monsieur. Il a fallu dire quelque chose. Sinon, alors on n'aurait pas signé ce contrat. Et à la fin, ce tribunal peut dire que cette expression préparée par le Conseil fédéral Merz était injustifiée. Et j'accepterai. Il y a quand même une opinion qu'il faut encore tenir en considération. C'est qu'il y a une convention viennoise sur le comportement des diplomates. Et déjà, l'état de M. Hannibal Kadhafi est à définir. Si c'était un diplomate, oui ou non, avec un passeport diplomatique. Ce sont des choses qu'il faut maintenant évaluer. Et puis à la fin, on aura cette évaluation d'un tel tribunal. Mais on n'aurait pas, je répète, on n'aurait pas un arrêt pénal contre une personne ou des personnes dans l'administration ou dans la police genevoise. Une question concernant le scénario de votre voyage. J'imagine que vous avez parlé de cet accord au Conseil fédéral mercredi. Est-ce que vous aviez l'intention, au moment où vous êtes parti, de présenter déjà ces excuses qui, dans l'accord, sont formulées, sont assorties d'une formule un peu au futur, à vrai dire? Ou alors, est-ce que vous aviez l'intention de présenter ces excuses ou est-ce que c'est arrivé simplement, vous avez pris l'initiative sur place? Non, on avait l'intention d'une forme d'excuse qui était nécessaire du point de vue libanais. Je confonds toujours les deux. Je m'excuse envers les Libanais. Libyens. Et puis à la fin, bien sûr, ça s'est fait. À la télévision, c'est fait. Pour moi, c'est liquidé. Je ne reviendrai plus. Je ne ferai pas de communication de presse ni de papier. Ça, c'est fait. Mais c'était une condition sine qua non pour notre partenaire de Libye. Et alors, je me suis exprimé de cette manière et on a discuté longuement si on devrait faire soit apologize, soit regret, soit to be sorry. Écoutez, on peut trouver beaucoup d'expressions pour ce sujet-là. Ce qui est important, c'est que nous avons pu dire que cet incident qui s'est déroulé il y a une année à Genève, dans la vue, dans la situation libyenne, a été considéré comme exagéré et que nous partageons cette souci. Voilà. Plusieurs questions à vous poser. Vous avez souligné que le Conseil fédéral, vos collègues, n'ont pas eu connaissance avant la signature du contrat. Est-ce qu'aujourd'hui, ils ont connaissance et ils approuvent le contrat qui a été signé entre la Suisse et la Confédération? C'est une première question. L'autre chose, ça concerne la rencontre avec M. Kadhafi. Ce n'est pas lui que vous avez rencontré, mais bien le ministre des Affaires étrangères ou le Premier ministre, j'ai un doute. Pourquoi cette rencontre n'a pas eu lieu avec M. Kadhafi? Et puis, voilà. Voilà. Bon, alors le Conseil fédéral n'était pas au courant en détail de ce contrat, mais on savait que j'allais faire ce voyage, c'était bien accordé entre les conseils fédéraux. Et naturellement, maintenant, comme toujours dans de tels cas, on fait ce qu'on appelle une notice d'information et on en discutera la prochaine fois, bien sûr, que je mettrai ça à discussion du collège, bien sûr. Oui, on a eu ce matin un entretien. Nous sommes d'accord que c'était une solution
possible. Elle est d'accord avec moi, donc elle savait davantage que j'allais à Tripoli, donc c'était accordé avec son département. D'autant plus qu'elle a fait son voyage il y a quelques mois sans pouvoir arriver à un résultat. Et tout au contraire, les exigences libyennes ont augmenté entre-temps. Il a fallu maintenant faire le point. Et la deuxième question, c'est... Monsieur Kadhafi, non, je ne l'ai pas vu. J'ai eu l'entretien avec le Premier ministre qui m'a dit que c'était en accord avec le gouvernement libyen et qu'il aurait le droit. Mais vraiment, je m'excuse. Je connais très bien le Liban parce que j'ai travaillé à Beyrouth et à Tchéka. Pardonnez-moi. Donc, avec le gouvernement, et puis j'assume naturellement que l'accord a été approuvé aussi par M. Kadhafi, mais je ne l'ai pas vu, ni M. Kadhafi père, ni son fils. On va changer la langue. Was irritiert vor allem ist, dass Sie die Verhaftung an und für sich als unnötig bezeichnet haben. Es gab ja dieses Gutachten, das gesagt hat, die Art und Weise der Verhaftung sei unnötig gewesen. Wie kommen Sie zum Schluss, dass die Verhaftung selbst unnötig war? Und was heißt es für andere Haftbefehle in der Schweiz? Sind die künftig auch nicht mehr zu vollziehen? Gut, also sagen Sie mir den Unterschied zwischen der Art und Weise und der Verhaftung, ob das unnötig sei. Da sind wir genau in diesen Spitzfindigkeiten, über die wir jetzt monatelang SMS ausgetauscht und Sprachregelungen abgesucht. Am Ende geht es doch letztlich auch auf beiden Seiten um symbolische Ausdrücke. Es geht darum zu sagen, wenn ein Staat und seine Repräsentanten sich derart, und ich habe das festgestellt auch in anderen Gesprächen, die ich gestern geführt habe, auch mit Business People, die ich im Sommer gesehen habe, wenn ein Staat sich derart angegriffen fühlt, weil ein hoher Exponent seines Staates auf diese Art und Weise behandelt wird, die in unserer Rechtsordnung akzeptiert werden muss, aber aus der Sicht dieses Staates, dann müssen wir irgendwo einen Weg finden, um aus dieser Sackgasse herauszukommen. Und dann hilft es mir relativ wenig, ob jetzt die Art und Weise oder die Verhaftung als unangemessen angeschaut wird. Wichtig ist, dass wir gesagt haben, wir betrachten es als unverhältnismäßig. Nachgefragt, sind Sie der Meinung, die Genfer Polizei hätte ihn nicht verhaften dürfen? Das sage ich nicht. Ich sage, ich respektiere die Haltung der Genfer Polizei. Aber ich werde mich nicht dazu äußern, das können Sie auch nicht mehr. Es ist geschehen. Es macht keinen Sinn, im Nachhinein zu sagen, die Genfer Polizei hätte das oder das oder das tun können. Schon gar nicht aus meiner Sicht, weil ich letztlich auch einer anderen Gewalt angehöre. Ich möchte nochmals nachfragen. Sie haben sich entschuldigt mit allen Konsequenzen, dass das haben wird, und kommen ohne diese beiden Geiseln zurück. Wieso eigentlich und wieso vertrauen Sie einem Staat, der, wenn man das nett sagen will, eine gewisse Willkür herrschen lässt? Gut, ich werde Ihnen diese Frage in etwa einer Woche beantworten können. Ich bin der Überzeugung, dass es klar wurde. Der Premierminister hat sich auch öffentlich zu dem geäußert, eindeutig. Wir haben das abgemacht und er hat mir auch gesagt, warum er noch 1-2 Tage brauchen möchte. Die beiden sind ja nicht als Geiseln nach Version von Libyen behandelt worden, sondern sie sind zurückgehalten worden, weil sie Visavergehen begangen haben. Und es geht offensichtlich in der Justiz jetzt darum, diese Fälle zu liquidieren. Dazu braucht sie, hat man mir gesagt, wenige Tage. Und dann werden die beiden freigelassen. Könnte es sein, dass jetzt diese Irritationen, die Ihr Auftritt ausgelöst hat und dass jetzt das Verhalten des Kantons Genf Libyen trotzdem noch dazu könnte veranlassen, zu sagen, nein, wir lassen diese Leute jetzt doch nicht heraus, mahnen Sie Genf vielleicht auch deswegen ein bisschen sich zurückzuhalten? Und zweite Frage, ist es richtig, dass Sie auch Fotos von diesen Hausangestellten gesehen haben, wo eigentlich, also das eigentlich Zeugnisse von Folter gewesen sind? Also der zweite Punkt, nein, ich weiß nichts davon. Ich habe mich auch damit nicht befasst. Ich habe mich befasst mit der Situation, wie sie jetzt strikte im Zusammenhang mit der Familie Gaddafi sich abgespielt hat.
Zur ersten Frage, ich hoffe es nicht, weil am Ende gäbe es dann einfach die Blockade der Blockade und dann gibt es gar keinen Ausweg mehr. Ich muss noch einmal sagen, es ist auch völkerrechtlich nicht so, dass wir den Kanton Genf irgendwo anschwärzen. Das liegt mir fern. Ich habe, wie gesagt, Verständnis und ich respektiere den Kanton Genf. Bei allem, Sie wissen, ich bin ein Föderalist, ich habe damit keine Probleme. Aber wenn Sie in einer solchen Sackgasse drinstecken, müssen Sie doch einen Schiedsrichter haben. Der bin ich ja nicht. Ich vertrete mit dem Bundesrat dieses Land, mit seinem Föderalismus und seinen Kantonen. Und dafür gibt es im Völkerrecht eine Möglichkeit. Und das ist die Schiedsgerichte. Und solche gibt es immer wieder. Und wie man sie zusammensetzt, dazu gibt es auch Regeln. Und was sie machen, dazu gibt es auch Regeln. Das ist nichts Neues. Und ich hoffe einfach, dass der Kanton Genf hier mitmacht. Er muss ja nicht befürchten, dass wir in seine interne Rechtsordnung eingreifen über ein solches Schiedsgericht. Das ist nicht die Befürchtung. Und dieses Schiedsgericht wird auch keine Urteile treffen über einzelne Personen im strafrechtlichen Sinne. Das muss man nicht befürchten. Aber ich glaube, es muss jetzt halt einfach möglich sein, mit einer gewissen Distanz diese beiden Seiten noch einmal in aller Ruhe anzuhören und zu sehen, was da eigentlich gegangen ist und warum man während Monaten und Monaten einfach sich nicht finden wollte. Vor dieser Situation stand ich doch. Und ich hätte mir es ja leicht machen können und einfach nach Hause reisen und sagen, wir sind so weit als wie zuvor. Und dann wären wir in einem Monat, in 2 Monaten gleich weit gewesen und es hätte sich in dieser Angelegenheit nichts bewegt. Im Gegenteil, sie hätte das Potenzial gehabt, sich eher noch zu verschlechtern. Und das wollten wir nicht. Die Beziehungen zu Libyen waren immerhin früher traditionell gute Beziehungen. Es gibt sehr viele Beziehungen, nicht nur wirtschaftlich, auch kulturell und menschliche Beziehungen. Und es lohnt sich doch, und das ist die Aufgabe auch des Bundes und seiner Außenpolitik, dafür zu sorgen, dass wir mit der Staatengemeinschaft geordnete und friedliche Verhältnisse haben. Und das ist doch auch ein Element, um das es ging. Und ich muss einfach sagen, wenn dieser Konflikt so weiter geschwelt hätte, dann hätte sich diese Normalisierungssituation immer schwieriger präsentiert. Und deshalb musste jetzt ein Entscheid getroffen werden. Vielleicht noch Frau Calmire, Sie sprechen von einer Blockade, die da passiert ist. Also wenn man sind auch Fehler im EDA passiert, dass man sich dort nicht zu einer Entschuldigung hat durchringen können? Ich glaube das nicht. Nein, ich glaube, das EDA hat seine Arbeit gut gemacht. Man hat versucht, die Vorbereitungen zu treffen. Man hat mehrere solche Meetings gemacht. Ich war darüber im Bild. Ich glaube nicht, dass man da irgendjemandem einen Vorwurf machen kann. Aber es gab, nachdem mit dem EDA eine Lösung nicht möglich war, einfach noch eine Eskalationsstufe im Bundesrat. Und das ist der Bundespräsident oder die Bundespräsidentin. Und das bin dieses Jahr ich. Und das nächste Jahr wird es jemand anders sein. Und ich glaube, es können Situationen kommen, wo man in einer solchen Lage einen solchen Führungsentscheid treffen muss. Und ich habe ihn getroffen. Ja, nach meinen Informationen war es nicht eine Festnahme in Genf, war es nicht eine Verhaftung, sondern nur eine vorübergehende Festnahme durch die Polizei. Und der junge Herr Gaddafi ist auch nicht Diplomat oder irgendwie Funktionär des libyschen Staates, er ist kein höherer Repräsentant. Aber zu meiner Frage. Es wurde gesagt, Sie hätten den Kniefall gemacht in Libyen und es ist sogar eine Karikatur gewesen, wo Herr Gaddafi auf Ihrem Fell auf einem Thron sitzt. Ich weiß nicht, ob Sie die gesehen haben. Könnten Sie zur Klarifizierung nochmal Ihre diplomatisch ausgewählte Formulierung der Entschuldigung, die Sie vorgebracht haben, wiederholen? Und meine zweite Frage, was ist eigentlich jetzt mit den Opfern des gewalttätigen Herrn Gaddafi? Steht im Kleingedruckten des Vertrags, dass die ausgeliefert werden, oder was passiert mit den beiden Opfern? Also die beiden Opfer sind ja nicht mehr weder in der Schweiz noch in Libyen. Daher war es für mich auch kein Thema, sich dieser Opfer anzunehmen. Das war nicht mein Auftrag. Mein Auftrag war es, dafür zu sorgen, dass wir dieses Geschehen in Genf aufarbeiten, dass wir die beiden Schweizer aus Libyen zurückbringen. Das war mein primäres Ziel. Und ich wollte nicht andere Probleme lösen, die nicht in meinem Verantwortungsbereich stehen. Das Zweite, wir
haben im Text drin gesagt, shall express apology for the unjustified and unnecessary arrest conducted by the Geneva police, which took place on 15th July 2008 to the Libyan diplomat and his family by the Geneva police force and other Swiss officials. Und diese Formulierung ist jetzt weg vom Tisch. Die war in diesem Vertrag drin, die ist veröffentlicht und damit braucht es keine Nachfassung mehr. Wir müssen also jetzt nicht eine Pressekonferenz organisieren, um sich dieses Themas noch einmal anzunehmen. Aber das war eine Vorbedingung, um auf die anderen Punkte nachher einzugehen. Einen Diplomatenpass? Er hatte einen Diplomatenpass. Je me pose juste une question. Quand on voit l'accord qui a été signé avec les Libyens, qui a une architecture assez compliquée, avec beaucoup de points qui sont favorables aux Libyens, mais comment ça se fait qu'on peut préparer un accord si compliqué, conditionné par des excuses, et qu'on n'a pas les moyens de préparer des visas de sortie pour 2 Suisses retenus à Tripoli? Est-ce que ce n'était pas là l'occasion de conditionner leur libération? Quand M. al-Baghdadi s'engage dans une conférence de presse, et non pas par écrit, pour les libérer d'ici le 1er septembre, est-ce qu'on peut imaginer que Kadhafi, qui en même temps est en train de préparer pour le 40e anniversaire de sa révolution, pourra changer d'avis? On espère qu'ils vont rentrer le 1er septembre, mais est-ce que ce n'est pas de l'amateurisme de la part de la Confédération? Bon, on aurait pu naturellement préparer hier le contrat et puis ensuite le signer la semaine prochaine, peut-être en accord avec ce voyage. Ça, en principe, aurait peut-être possible. Et j'ai posé la question au monsieur le Premier ministre. Il m'a répondu, c'est inutile, je vous promets, vous auriez les deux dans les jours qui suivront. Là, on est dans la parole. Oui, bien sûr. Oui, que je l'ai déjà dit à plusieurs reprises, et je répète encore en français, c'est l'accord oral que nous avons fait hier à Tripoli, mais devant la presse aussi. Mais comment ça se fait que des spécialistes, des juristes du DFAE qui ont supervisé ce contrat ne peuvent pas conditionner? Parce que est-ce que on aurait pu exiger ces visas de sortie qu'aujourd'hui les autorités libyennes imposent? On aurait pu les exiger. On aurait pu les exiger. 2 petites questions. Bonjour, Monsieur Mertz. Est-ce que vous allez rencontrer prochainement les autorités genevoises du canton de Genève pour aplanir peut-être quelques différends? Et puis, je crois avoir compris votre réponse en allemand à propos des domestiques, mais l'avocat qui s'est occupé de la plainte des domestiques, suite au retrait de la plainte, a notamment prétend que des pressions très fortes ont été faites sur la famille des domestiques, et que même un des frères d'un domestique a disparu. Est-ce que ce sont des éléments qui ont été portés à votre connaissance? Ce sont des éléments qui ont participé à la négociation? Est-ce que c'était un élément qui était dans la discussion? Bon, alors, moi, je n'avais pas le devoir d'examiner les circonstances de cet incident à Genève. Et ça sera naturellement maintenant, justement, le travaux, le tâche de ce tribunal de Schiedsgericht. Et dans ce contexte-là, bien sûr, on posera ces questions. Qu'est-ce qui s'est passé? Comment ça s'est déroulé? Quels étaient les éléments? Quelles étaient les circonstances? Ce n'était pas à moi. Moi, je n'ai pas fait une investigation pénale ou criminelle sur ça, n'est-ce pas? Je n'ai que discuté l'incident en soi qui s'est déroulé il y a 1 année à Genève, mais pas le contenu ni une appréciation de la situation. Je ne le ferai pas parce que je ne suis pas juge. Mais je vous parle aussi de la suite de l'incident, la procédure autour de la plainte des domestiques. Donc est-ce qu'on peut imaginer que ce tribunal arbitral pourrait enquêter sur les méthodes du gouvernement libyen et de la famille Kadhafi pour faire pression et protéger un des membres de sa famille? Je n'exclurai rien dans ce contexte, n'est-ce pas, quand un tel tribunal commence son travail, parce que ça sera quand même des personnalités importantes.
ce seront des personnalités du droit international qui ont la coutume de s'en occuper de telles choses. Et je m'attends qu'une telle procédure sera élargie et qu'une telle procédure se rendra compte de ce qui s'est passé à Genève. Mais je répète, ce n'était pas mon devoir. Vous avez dit que vous preniez la pleine et entière responsabilité de cet accord, soulignant que sur le point des otages suisses, tout tenait à un engagement oral du gouvernement libyen. Alors, question, si les 2 otages suisses ne sont pas de retour en Suisse le 1er septembre, vous prenez responsabilité, quelle conclusion tirerez-vous? Que ferez-vous? Alors, il va de soi que je me mettrai en accord prochainement avec le Premier ministre, ça va de soi. Et si nécessaire, je ferai un deuxième voyage, et puis pour assurer que les 2 otages peuvent vraiment voyager en Suisse. Vous pouvez en être sûr. Mais selon les discussions d'hier, je peux quand même partir de l'idée que ça va se dérouler la semaine prochaine. Sinon, c'est moi qui dois s'en occuper à nouveau. Vous n'estimeriez pas avoir perdu la face? À la fin, si j'arrive pas, si ces 2 personnalités restent en Libye, à ce moment-là, j'ai perdu la face. Oui, peut-être revenir à la question, est-ce que vous avez prévu pour la paix des ménages fédéral et cantonaux de rencontrer le gouvernement genevois pour discuter de cet accord? Et puis, finalement, le bilan de cette histoire, est-ce que vous n'avez pas placé la raison d'État fédéral en dessus du fédéralisme que vous semblez apprécier? Non, je ne crois pas. J'ai déjà élaboré cette question. Moi, je ne vais pas me mêler ni ce tribunal dans les internes du canton de Genève. Et j'ai dit à plusieurs reprises, et je répète, je respecte la situation genevoise. Je ne condamne rien, personne. Mais non, je voulais dire, vous avez maintenant un blocage total. Que feriez-vous à ma place? Je vous pose la question. Qu'est-ce que vous auriez fait? Si vous êtes dans une telle situation, il faut avoir la coopération des 2 côtés. Et je pose la question au canton de Genève, qu'est-ce qui s'est concrètement passé depuis juillet de l'année passée dans cette affaire-là? Est-ce qu'on a bougé? Qu'est-ce qui s'est passé? Et qu'est-ce qui s'est passé en Libye? Et c'est la raison pour laquelle je suis venu à la conclusion qu'il s'agit d'un blocage. Sinon, je n'aurais jamais fait un tel... Pour moi, ce n'était pas un plaisir, je peux vous assurer. Moi, j'ai eu beaucoup de voyages beaucoup plus agréables que celui d'hier. Es gab scheinbar einen Konsens in der Regierung, dass man sich bis dato nicht entschuldigen würde. Und was genau verstehen Sie darunter? Sie werden die vollen Konsequenzen tragen. Ja, nehmen wir an, es würde im Parlament irgendwelche Vorstöße kommen, die sagen, dieser Vertrag muss rückgängig gemacht werden, das geht so nicht. Dann trage ich dafür die Konsequenzen, das kann ich Ihnen sagen. Ich möchte nochmals fragen, gab es in der Regierung einen Konsens, dass man sich bis dahin, bis zu Ihrer Reise nicht entschuldige? Man hat in der Regierung gesagt, man entschuldigt sich nicht in rechtlichem Sinne für die schweizerische Rechtsordnung. Aber das steht auch in dieser Entschuldigung so nicht drin. Und wenn die nicht zurückkommen, die Geiseln, was werden sie für Konsequenzen tragen? Das weiß ich nicht. Sie werden zurückkommen. Sie haben es als Spitzfindigkeit bezeichnet. In der Erklärung oder im Vertrag steht ja, man entschuldige sich für die Verhaftung. Und gleichzeitig sagen Sie, die Verhaftung sei richtig. Wie geht das auf? Für das Verhalten bei der Verhaftung. Nein, für die Verhaftung, nicht für das Comportment, für die Verhaftung. Unnecessary arrest conducted by the Geneva Police. Dass es unnecessary sei, heißt ja nicht widerrechtlich. Es geht, wir sagen nicht, es ist eine widerrechtliche Verhaftung. Wir sagen nicht, dass die Genfer Rechtsordnung sich widerrechtlich verhalten hat. Wir sagen, es ist unnötig, es ist unnecessary. Encore une précision sur la manière dont ça s'est passé sur place. Vous dites, j'assume cet accord. D'un autre côté, vous dites, mais le DFAE, la Direction pour le droit international,
avait vu l'accord. Alors là, j'ai un peu de la peine à comprendre. Est-ce que le DFAE était d'accord avec le wording, avec les propos exacts de cet accord, ou est-ce que vous en avez pris l'initiative? Bon, alors, je crois qu'il y avait des petits changes qu'on a fait à la dernière minute à Tripoli. Mais pour le reste, pour l'ensemble de cette wording, le DFAE était d'accord, était informé depuis quelque temps déjà. Et dans la direction du droit international, on a élaboré cette chose, on a fait des formulations qui ont été soumises, intégrées dans ce texte. Moi, j'ai deux remarques. On sait que la Libye de Kadhafi ne fonctionne que par Kadhafi. Est-ce que vous pensez que vous allez accentuer la pression sur le gouvernement libyen pour accéder directement à Kadhafi? Ça, c'est une question. L'autre question concerne la ministre des Affaires étrangères, Madame Kalmiré. Vous dites qu'il y a eu un blocage. On sait que les Libyens ont des problèmes à entretenir une relation avec la ministre des Affaires étrangères. Et je suis surpris qu'elle n'est pas là pour expliquer ce blocage, parce que c'est elle qui connaît le mécanisme de ce blocage. Et pourquoi elle n'est pas là aujourd'hui? Bon, la première question, c'est qu'il y a beaucoup des États européens qui maintiennent des relations normales avec la Libye. Je ne vois aucune raison pour laquelle nous ne pourrions pas rétablir nous-mêmes les mêmes situations que d'autres pays. Et ça n'a rien à faire avec M. Kadhafi. En Libye, il y a beaucoup des entreprises, il y a des marchés, par exemple le marché d'horloges, comme ça a été présenté par notre industrie horlogère, qui se plaint d'être bloqué dans ces marchés. Il y a d'autres marchés. Il y a l'ABB, naturellement, pour l'électricité, tout ça. Donc, je crois qu'il y a des marchés et ça marche avec les pays européens et je ne vois aucune raison pour laquelle nous ne devrions pas nous-mêmes rétablir des relations normales avec la Libye, comme tout le monde en a. Kadhafi n'a rien à faire avec ça. Je veux dire, hier, c'était quand même révélateur que l'agence Jana fait diffuser une lettre de Kadhafi pour Gordon Brown, en le remerciant d'avoir libéré le Libyen. Et il n'y a pas un mot, même jusqu'à aujourd'hui, sur les excuses de la Suisse et l'accord entre la Suisse et le gouvernement libyen. C'est quand même révélateur du respect que M. Kadhafi offre à la Suisse. Moi, je laisse ça à votre interprétation. Le deuxième point, c'est que c'est moi qui ai fait le voyage, c'est moi qui prends la responsabilité pour ce que j'ai fait accorder hier soir et non pas ma collègue Kalmiré. C'est la raison pour laquelle je me pose et je me présente avec ce résultat. Herr Bundespräsident, wenn die libysche Justiz dann soweit ist und die beiden Schweizer freilassen kann, ist vorgesehen, dass sich Libyen im Gegenzug ebenfalls für deren unnötige Verhaftung entschuldigt. Libyen hat die beiden ja nicht als Geiseln zurückbehalten, sondern weil sie Visavergehen begangen haben. Und wie man in Libyen Visavergehen behandelt, weiß ich nicht. Das müssen Sie den libyschen Behörden fragen. Ja, Herr Bundespräsident, es ist ja noch nicht das erste Mal, dass der Bundesrat über die Gewaltentrennungsgrenzen hinweg in die Jurisprudenz sich einmischt. Ich erinnere an die Verbrennung von 100 Aktenordnern im Fall Tinner. Haben Sie jetzt konkret in diesem Fall nicht Angst, dass dann in Genf, wenn es, wie auch schon geschehen, wieder zu Misshandlungen von Angestellten, von Diplomaten kommt, die Polizei ein bisschen vorsichtig sein wird und vielleicht sagen wird, das ist, können wir leider nichts machen? Ich wehre mich gegen Ihre Behauptung, wir hätten uns über die Gewaltentrennung hinweggesetzt. Das ist eben gerade nicht der Fall. Ich werde mich hüten, dieses Geschehen in Genf juristisch zu bewerten. Was wir gestern abgemacht haben, ist, dass ein Schiedsgericht, wie es völkerrechtlich überall vorkommt, sich dieser Angelegenheit eben noch einmal annimmt. Und ich habe es vermieden, diese Geschichte von Genf juristisch zu beurteilen. Und alle Fragen, die Sie mir in diesem Zusammenhang stellen, mit möglichen Verurteilungen, werde ich nicht beantworten.
Aber Sie entschuldigen sich für etwas, was dann hinterher vom Schiedsgericht irgendwann mal geklärt werden soll. Ich meine, das ist die falsche Reihenfolge, Herr Bundespräsident, oder? Natürlich ist alles falsch, was ich gestern gemacht habe. Ich habe eine Frage. Wenn denn die Geiseln zurückkommen, was wir alle hoffen, kann es trotzdem so weitergehen in den Beziehungen mit Ländern, in denen eigentlich eine Willkürherrschaft herrscht und in denen auch Schweizerinnen und Schweizer Gefahr laufen, wiederum verhaftet zu werden und dass man sie oder jemand anderes dann wiederum in eine Lage bringt, sich zu entschuldigen? Also ich hoffe das natürlich nicht. Und es ist insofern ja schon ein spezieller Fall. Er dauert jetzt schon mehr als ein Jahr. Sie kennen die Entwicklung über Monate, von Etappe zu Etappe. Und ich muss noch einmal sagen, andere europäische Länder haben diese Probleme nicht, weder mit Libyen noch mit anderen Ländern. Also muss das in dem Sinne, wenn Sie es isolieren wollen, ein spezieller Fall sein und wird es ja hoffentlich auch bleiben. Die Nachfrage, soll man mit Libyen weiterhin geschäften? Ist das nicht viel zu gefährlich? Ist nicht unverantwortlich, auch hier zu sagen, es soll weitergehen wie früher? Also ich glaube, das muss jedem Unternehmen überlassen bleiben. Die Voraussetzungen, die man jetzt schaffen will, ist ja, dass der Visaverkehr wieder aufgenommen wird, und zwar für Ein- und Ausreisevisa auf beide Seiten, von Libyen und von der Schweiz aus. Das ist in diesem Vertrag drin. Und das ist natürlich eine Grundbedingung, um wirtschaften zu können. Wie man die Märkte einschätzt und ob man in solchen Märkten wieder tätig werden wird oder bleiben wird, das ist die Beurteilung jedes einzelnen Unternehmens. Dazu werde ich mich nicht äußern. Meine Damen und Herren, Sie hatten jetzt Gelegenheit, Ihre Fragen zu stellen. Ich danke Ihnen für Ihr Interesse. Ich danke Ihnen, Herr Bundespräsident. Die Medienorientierung ist geschlossen.